Ein liebes LKW, Mercedes Actros. Schauen wir mal einfach mal hier an, Leute. Schauen wir mal einfach der geile Teile hier. Und 540 PS, Leute. Ist das nicht so geil? Leute, schauen wir mal hier an. Das ist V8. V8-Maschine. Eine von der besten bis jetzt Mercedes gebaut haben. Schauen wir mal einfach der geile Teile hier an, Leute. Alte LKW, aber geile Leute. V8, schauen wir mal einfach mal an, Leute. Schauen wir mal die geile Teile hier an. Schauen wir mal einfach mal an. Ja, Leute, so genau ist es auch. Ihr seid die Beste. Ich habe was vergessen. Ich habe euch lieb.